Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Die Woche geht gerade mal erst los. Wir haben es jetzt heute, ja, Montag, wo ich jetzt gerade das Video aufnehme, Dienstag, wenn ihr es jetzt gerade hier seht. Und ja, es ist schon wieder einiges passiert. Gerade bei mir hier auf F9, wo sich ja mein Main befindet, ist wieder einiges, ja, zum Wochenstart so passiert. Auf jeden Fall haben wir im Moment gerade, beziehungsweise hatten wir das Sommersammelsurium-Event. Ich weiß gar nicht, ob es jetzt auf den anderen Servern jetzt aktiv ist. Nee, es wurde jetzt momentan überall gesperrt. Okay. Dadurch, dass F9 ja einen Tag zuvor spielt, hatten wir ja schon am Sonntag sozusagen um 0 Uhr, beziehungsweise dann halt eben, ja, am Wochenende schon das Sommersammelsurium spielen können. Ich hatte es auch schon teilweise fertig gehabt. Ich glaube, ich habe das erste Bier oder so hatte ich getrunken gehabt, ne, von dem Sommersammelsurium. Das hatten wir im Stream auch gezeigt gehabt. Und ja, da kam es jetzt kürzlich zu einem Bug. Mal wieder so. Ne? Es ist momentan ein bisschen, ja, die Streak ist am Laufen, sag ich mal, mit Bugs und so. Das ist nicht gerade sehr schön, sag ich mal, aber man muss fairerweise dazu sagen, dass ziemlich schnell darauf reagiert worden ist und der Schaden sich einigermaßen in Grenzen gehalten hat, dadurch dann, weil ansonsten das wahrscheinlich solche Ausmaße genommen hätte, dass es ja eventuell sogar zu einem Rollback ja, hätte kommen müssen, weil der Schaden sonst zu unübersichtlich geworden wäre. Ja? Also, das Sommersammelsurium wurde jetzt erstmal wieder für die Woche ja, gesperrt. Ihr seht es hier, ne, das Event ist momentan nicht zur Verfügung. Ja? Und wie kam das Ganze? Und zwar gehen wir dazu mal in die Post und Info zum Summer-Sammelsurium, ja, also hier die deutsch-englische Variante hier am Start. Wir möchten Sie über ein Problem informieren, das beim Sommersammelsurium-Event aufgetreten ist, welches ursprünglich heute beginnen sollte. Unter bestimmten Umständen war es möglich, eine unbegrenzte Menge an Bier zu konsumieren. Ja, also so ein bisschen Oktoberfest 2.0 kann man schon fast so sagen. Nur, dass halt eben ja, das Ganze auch ein paar Folgen hatte. Wir haben diesen Exploit etwa eine Stunde nach Beginn des Events in der vergangenen Nacht entdeckt und das Event sofort gestoppt, um weitere Auswirkungen zu verhindern. Weil ihr könnt euch vorstellen, wenn man unendlich ja, Abenteuerlust durchentern kann mit Sanduhren und so weiter und so fort, dass das natürlich ziemlich kranke Ausmaße hat. Wer sich noch dran erinnert, das sind wirklich die OGs, ja, die schon seit über 15 Jahren am Start sind, gab es halt eben damals beim Oktoberfest auch unbegrenzt Bier, aber damals gab es auch keine ja, keine Sanduhren oder so, wo man mit irgendwelche Quests skippen konnte. Da musste man halt wirklich die 10 Minuten, ja, runterlaufen lassen, damit die Quest abgeschlossen war. Das ist natürlich heute alles ein bisschen schnelllebiger. Ansonsten wird das Spiel ja wahrscheinlich niemand mehr spielen, so großartig, wenn jeder hier so lange warten müsste. Ja. Auf jeden Fall geht es hier dann weiter. Wir möchten betonen, dass nur 7 Spieler diesen Exploit ausgenutzt haben, wobei das Ausmaß des Missbrauches unterschiedlich war. Hätte mich ja wirklich mal sehr, sehr gerne interessiert. Es müssen ja irgendwie Leute gewesen sein von meinem Server hier, von F9. Dadurch, dass das halt nur hier den Tag so gewesen ist, beziehungsweise halt eben einen Tag früher stattgefunden hat, haben das wohl halt hier irgendwie Leute dann ausgenutzt. Und ja, wir lesen mal weiter. Genau, unterschiedlich war. Infolgedessen wurden 3 Spieler, die den Bug in erheblichem Maße ausgenutzt haben, dauerhaft gesperrt. Ja, also es war ja auch früher immer mal so die Rede, dass Playa immer nicht so durchgreift und so, ne? Aber hier muss man wirklich sagen, ja, wer Bugs exploit, der muss halt eben mit den Konsequenzen leben. Und da, ja, hätte mich jetzt mal wirklich interessiert. Vielleicht war es nur so ein Account, der, weiß ich nicht, Stufe 50 gewesen ist, aber vielleicht war es auch wirklich ein krasser Endgame-Account, ich weiß es nicht. Ja, keine Ahnung. Auf jeden Fall wurde dann hier halt eben auch durchgegriffen. Diejenigen, die ihn in geringem Umfang ausgenutzt haben,
erhalten temporäre Sperren, während Spielern, die das übliche Bierlimit nur geringfügig überschritten haben, in Klammern weniger als 20 Biere gekauft, also das ist ja schon, ne? Stellt euch mal vor, also hier gab es halt wirklich Leute, die nur im geringfügigen überschritten haben. Ja, im geringfügigen, in Klammern mehr als 20 Biere. Das heißt, die anderen müssen das ja wirklich extrem abused haben, das Ganze. Ja, der Fortschritt ihrer Eventaufgabe auf die maximal zulässige Menge an Bieren pro Tag zurückgesetzt wird. Also hier finde ich wirklich, wie damit umgegangen worden ist, muss ich sagen, finde ich wirklich sehr gut, dass man hier halt eben schnell agiert hat und sogar dann ein unterschiedliches Strafmaß hier dann ausspricht gegen die Spieler, ja, in Bezug darauf, wie schwerwiegend dann dieser Exploit dann abused worden ist. So, ne? Deswegen, also ja, den Absatz hier muss ich sagen, wirklich sehr gut gehandhabt hier das Ganze, schnell halt eben reagiert, ne? Dann halt eben Fehler entdeckt, plus, ja, wie gesagt, Fehler können halt immer, ne, beziehungsweise solche Bugs können halt immer irgendwie auftreten, so, ne, es ist halt eben nur die Sache, wie geht man damit um, und hier muss ich sagen, wurde wirklich sehr gut, finde ich persönlich, mit umgegangen, so, ja. Wir hatten schon mal in der Vergangenheit das Thema gehabt, dass halt eben, ja, weiß ich nicht, das kann ich mich noch ganz genau erinnern, da hatte ich mal auf ein Video reagiert, von Tuny, weil mir jemand im Chat geschrieben hatte, dass ich darauf mal reagieren sollte. Und das ging da ging die Thematik darum, ob Bug-Abusing in Shakes and Fidget legal wäre. Ja, also es gab auch schon mal andere Zeiten, wo ja, Playa vorgeworfen ist, dass sie nicht richtig agieren beim Bug-Abusen. So, ne? Deswegen, ja, hat man hier auf jeden Fall das Gegenteil. Ein Bugfix wurde bereits auf der Spielwelt F9 implementiert. Das Sammelsurium-Event wird heute Nacht um Mitternacht auf F9 fortgesetzt. Sollten auf F9 keine Probleme auftreten, wird erwartet, dass das Event am Mittwoch weltweit wieder aufgenommen wird. Dein Shakes and Fidget Team. Also ja, da wisst ihr dann auf jeden Fall dann auch Bescheid, dass das Ganze dann hier dann weltweit dann erst am Mittwoch startet und halt eben morgen dann nochmal, ja, beziehungsweise heute Nacht getestet wird, nochmal auf F9. Genau, so sieht das Ganze aus. Ich weiß gar nicht, ist die Mail überall hier vorhanden oder ist das jetzt nur auf F9 so gewesen? Nee, ist tatsächlich überall. Okay, aber ist ja auch klar, ne? Also das betrifft ja, also im Prinzip hat es F9 betroffen so, also da wurde es halt festgestellt und ja, die anderen Server, da hat es halt eben alle anderen, ne, betroffen dadurch, dass das Event halt eben jetzt 1-2 Tage dadurch verschoben wird, ne? Ja, ist auf jeden Fall sehr krass. Ich weiß nicht, was halt so gewisse Spieler sich dann immer dabei denken, ob sie denn da irgendwie so ungeschoren so davonkommen. Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Aber ja, es gibt ja mittlerweile schon innerhalb der Community so viele Tools, die auslesen können, ja, wie viel jemand, keine Ahnung, an Progress macht, und wenn das halt unverhältnismäßig viel ist, dann kann man relativ leicht schon von der Community aus, also Leute, die sich mit SF-Tools und sowas auskennen, schon rausfinden, wer hier irgendwas abused hat, was sonst so gar nicht gehen würde, so großartig, ne? Und wenn selbst die Community teilweise das schon rausfinden kann, ja, dann ist ja klar, dass Playa mit ganz anderen Möglichkeiten und halt eben, ja, wie sie halt eben Accounts lesen können, da halt eben nochmal ganz anders auf die Sache gucken können. Und ja, deswegen auf jeden Fall, falls ihr da mal in die Situation kommen solltet, dass ihr mal, ja, weiß ich nicht, irgendwie in der Lage seid, irgendwas, ja, irgendeinen Bug zu abusen oder so, würde ich euch da wirklich dringlich von abraten, falls euer Account euch was wert ist, ja, denn ich würde immer damit rechnen, dass das Ganze ja, halt gehandhabt wird, so wie es halt eben hier jetzt passiert ist, ne? Ja, in manchen Dingen, das ist ja auch schon mal auf F9 passiert, da konnte man unendlich den Kalender ja skippen, ne? In manchen Dingen, da ist ein Rollback halt einfach nicht anders möglich, so, ne? Da gehen dann zum Beispiel auch Grüße raus an Umbums hier, der erste Stufe 800er damals, ja.
wo halt eben alle ja, den Kalender so doll geskippt haben, dass halt eben nur ein Rollback möglich ist. Und da werden natürlich dann auch nicht individuell Leute gebannt, sondern da wird halt einfach ein Rollback veranstaltet, weil halt eben das, ja, die Tragweite von so einem Bug halt eben so groß ist, dass man gar nicht um ein Rollback drum herum kommt. So, ne? Bei so einem Ausmaß hier, wo halt eben 7 Spieler jetzt nur das machen konnten, ist das natürlich relativ übersichtlich und man braucht nicht den kompletten Server rollbacken. So, auf jeden Fall, um nochmal vielleicht das, glaube ich, so ein bisschen zu erklären, ich weiß nicht hundertprozentig, wie dieser Exploit ging, aber ich glaube, gelesen zu haben, ist, man hatte ja quasi 3 Möglichkeiten bei dem Sommersammelsurium. Ne, 3 Kisten, die man sich abholen konnte. In der ersten und zweiten waren Bier und in der dritten Lecci-Stein. So, und man konnte wohl die ersten beiden Kisten dann trinken, beziehungsweise halt eben sich das abholen, das Ganze. Ne? Und so hätte man ja anstatt seines normalen Bieres hier, seine 11 Bier, hätte man dann irgendwie 13 oder so gehabt dann, ne? Und wenn man, ich glaube, so war es gewesen, ich bin aber nicht hundertprozentig sicher. Übrigens, cooles Design hier schon an der Stelle. Wenn man, was ist das eigentlich hier? In? Out? Wofür soll das sein? Ich dachte, das ist hier irgendwie so. Akkordabenteuer, so, stimmt, okay. Wenn man das beides getrunken hat, dann hatte man irgendwie dann halt eben, mehr Bier als gewöhnlich, ne? Und dadurch hat das Spiel das wohl nicht gecheckt und war dann dadurch möglich, unbegrenzt danach dann eben die Abenteuerlust weiter zu trinken. Genau, und deswegen, war es halt eben bei Leuten möglich, ne, die geringfügig das überschritten haben, also 20 Bier gekauft, was ja schon wirklich viel ist, ne, möchte ich nicht wissen, wie sehr krass die anderen Spieler, die das mittelmäßig und komplett exploitet haben, wie viel die da getrunken haben müssen. Ja, keine Ahnung, auf jeden Fall, wir werden es jetzt so erstmal nicht herausfinden, denke ich mal, es sei denn, wir sehen hier in der nächsten Zeit irgendwo ein Account, der dann gildenlos ist hier in den Top-Rängen, aber kann ja auch sein, dass es halt eben ein bisschen weiter unten halt so der Fall ist, so, ne? Ja, keine Ahnung, auf jeden Fall kann ja jeder sein, ne? Kann ja auch sein, so wie hier zum Beispiel, ne, keine Tränke, vielleicht komplett inaktiv, ne? Aber ja, okay. Auf jeden Fall, das soweit dazu. Sehr interessante Thematik auf jeden Fall, wie ich finde, und das sind so die Informationen jetzt für die nächsten Tage Sommersammelsurium. Also das wird dann ein bisschen dadurch dann verschoben. Alles klar, bis dahin soll es das soweit von mir gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.